So, mir kennt jetzt Janik, Erzähl mal was. Simon. Hallo und ich. In dem Wald. Geil. Wir machen heute Ghost-Videos. Oh. Im Wald da. Man erkennt absolut gar nichts, Alter. Selbst mit Nachtsicht, Alter. Es ist so fucking dunkel, Alter. Alter, es ist einfach fucking dunkel da. Alter, es ist scheiße dunkel, hey. Selbst mit Nachtsicht siehst du einfach fast gar nichts. Ja. Alter. Oh mein Gott. Also, ich erkläre kurz schnell, was wir da oben zwei Geräte haben. Einmal das EMF. Wenn es ausschlägt, Was ist Dann jetzt haben wir gerade bis da. gemacht habe. Ja. Zum Übrigen, wir haben alle die Handys ab, das triggert das Ding dort. Flugmodus da oben. Man sieht es gar nicht. Man sieht, Flugmodus ist an. Also somit alles Keine Ahnung, safe. ob es- Also bei mir ist es noch nicht ab, aber ich mach's jetzt nachher dann gerade. Ist wie ein Ausschlag, wenn er an ist. Jetzt mache ich Flugmodus. So, Das ist eigentlich ruhig. Okay, bei mir. Super. Und dann einmal da, das nennt man Pyramide. Gut, ich warte, bis auf Standby-Modus geht. Willst du es anlegen oder willst du Das müssen wir anlegen, sonst funktioniert er nicht. Das ist ein Bewegungssensor. Warte. Kriegen, man kann Fragen beantworten, wir kriegen mit Ja, Rot von Nein. Das Ding ist eigentlich wieder ein Bewegungssensor. Das werden wir jetzt dann irgendwo noch einmal anstellen. Und dann mal schauen, was passiert. Ne? Ich werde auch noch gleichzeitig Ja, EVP noch aufnehmen. Falls man irgendetwas hört, wenn man etwas hört aus uns. Was ich nicht hoffe, Alter, weil, Alter, es ist so dunkel, Alter, wir sehen einfach. Also, dann Gar werd ich nichts. mal EVP Das ist das EMF, gell? Simon will schon mal ein paar Fragen stellen. So, das Pyramid in den Raum mal anmachen, oder? Nein, ich will noch nicht. Nein, nein. Zuerst Mach mal, erst jetzt, EMF zuerst mal und mit EVP. EMP. Wenn jetzt irgendetwas so anwesend ist, kannst du dich versuchen, dich bemerkbar zu machen über das EMF-Gerät. Du kannst versuchen, einen Ausschlag zu geben, damit wir wissen, dass du da bist. Gut, das ganz Holz hier. Geh doch mal dort hinten, Janik. Okay, ist Grusel. Ja, es hat sich auch gewiss Schritt, gell? Es hat so erst und Ja, dann so. gut, das könnte sein, ja. Das sind, aber ich Ja, noch Leute sind rumlaufen. Weil die zwei sind auch noch da drüben gestanden. Alter, was machen wir eigentlich da? Ich dachte mir nicht Hause. Jungs, ich habe irgendwie das Gefühl, aus der Richtung, es wird etwas uns beobachten. Ich schwöre, gell. Ich habe das Gefühl von Beobachtung noch nicht. Nicht? Nein. Ich schon. Ich hab die ganze Zeit das Gefühl, den. Aber das ist niemand. Ja. Und zwar richtig im Fall. Bro, ich krieg übelst Angst. Ich glaub nicht. Mach ich wieder. Okay, also einfach nur mal zum kurz mithalten. Die Stimmung da ist vor ein, zwei Minuten ganz anders gesehen. Und ich schwöre, ich fühle mich so unwohl gerade. Man muss auch dazu sagen, wir sind eben da 500 Meter weg von einem Friedhof. Können Sie das nochmal machen? Bro, ich kack mir in die Hose gerade. Ich schwöre, nur mal zu euch mal klären. Das Ding geht nur auf Bewegungen. Wenn der Janik jetzt nachgeht, seht ihr das? Dann tut er reagieren. Dann tut der Janik tut das Ding reagieren. Das heißt, es reagiert nur, wenn Berührungen oder etwas vorbeiläuft. Und wir sind hier allein. Sie können die Pyramide anlängen, Sie können EMF oder Sie können dort, wo das Handy gerade angelegt haben, können Sie auch drauf schwätzen. Das müssen Sie nachher dann können nochmal anhören. Alter, es hat mir etwas angelangt. Es hat mir bis an den Füßen angelangt. Ich schwör dir im Fall. Nein, nein, ich schwör dir im Fall. Ich schwör dir. Es hat mir bis so. Wenn du mich gerade angelangt hast, Ich schwör dir, ich habe irgendetwas gerade wieder beigespielt. Wenn das so ist, kannst du über das Pyramide drüber reagieren mit der Farbe Grün. Hast du den Michel angelangt? Dann reagiere über das Pyramide mit der Farbe Grün. Ich habe nur mal kurz einen Moment so eine komische Stimmung gehabt. Jetzt nicht mehr. Was ist jetzt Weg. Weg? Was beobachtest du nicht mehr? Ich habe Nein. nicht mehr das Gefühl, es kommt dort beobachtet und haben gesagt, von dort. Ja gut, dann würden wir sonst einfach mal weiterziehen. Danke, dass du mir haben dürfen da sein. Und wir gehen zum nächsten Spot. Also eben, wir schauen jetzt noch etwas komisch. Wir laufen jetzt zu dritt nochmal den Weg durch. Wir sind vorher oben gesehen. Nochmal zum Thema von oben. Ich könnte schwören, es hat mir irgendetwas am Fuß gestreift gehabt. Ich könnte schwören. Auf einmal ist dann auch die Stimmung so ganz komisch gesehen, so, also für mich ist sie so mega unerwünscht gewesen, so verpisst euch von da. Für Janik ist es eher etwas so verspielerisch gewesen, jeder hat es ein bisschen anders empfinden gehabt. Simon hat dann auch plötzlich gemerkt, dass die Stimmung kippt, gell? Auch so negativ. Oder, Simon? Ja. Hast du sehr Ich negativ. habe es einmal, also nur einmal, du hast es mehrmals gehabt. Ja. Ich habe es nur einmal. Eine kurze Frage, habt ihr auch das Gefühl, es würde euch gerade hinter uns jemand mitlaufen würde? Nein. Ich habe gerade das Gefühl, es würde mir jemand gerade hinter dran jemand Gut, im Wald ist halt immer so, du bist immer ein bisschen Der Wald ist halt orientiert. immer lebendig. Ja. Ja. Es gehen jetzt auch Blätter Wir haben auch Geräusche gehört, gehabt, aber einmal habe ich mich so richtig beunruhigt gefühlt, gehabt, so unerwünscht. Sie können hier mit uns reden. Oh mein Gott. Hast du ausgeschlagen? Ja, es hat ausgeschlagen. Ah, es ist der scheiß Elektrozaun. Oh mein Gott. Stimmt, das ist der Elektrozaun. Ich muss Abstand halten. Zur Info, wir sind jetzt einfach neben dem Friedhof. Und gehen jetzt noch mal eine andere Location, zu der letzten Location an. Simon hat es gesehen, da wären wir ein bisschen näher am Ding. Ah, da ist eine Hütte. Wir haben eine Hütte im Wald gefunden. Alter. Und da machen wir unseren letzten Spot. Wow. Licht ab. Jetzt machen wir das Licht ab. Wir sehen nur eine Nachtsichtkamera und die Pyramide da. Wenn irgendeine Seele jetzt so gerade anwesend ist, mach dich bitte über das EMF, das ist das 22 Meter, oder über die Pyramide mit der Farbe Grün oder Rot. Wird es auch verregnen? Okay. Falls es sich bemerkbar über das EMF oder über das Pyramide, zeig uns, dass du da bist. Ich möchte nur wissen, ob da etwas da ist, und mit uns kommunizieren will. Das ist auch geil. Ja, und Rot heißt nein. Grün heißt ja, rot heißt nein. Wollen Sie mit uns kommunizieren? Offenbar ist etwas da mit uns. Jungs, ich will euch nicht Angst machen, aber ich habe keinen Akku mehr. Ja. Ich hab vorher 3 Striche gehabt, jetzt habe ich nur noch einen. Bist du, wo das Akku wegfrisst von der Kameras? Wenn ja, bestätige das nochmal über das Pyramide. Mit Grün kannst du Ja antworten, Rot für Nein. Wie gesagt, sie können nicht unbedingt mit der Pyramide kommunizieren, sie könnten auch vom Handy auch eine Nachricht hinterlassen. Alter, Das bin ich. das hat sich gerade so dunkel, als würde Nein, nein, etwas. nein, das bin ich. Eine ganz simple Frage. Sind sie böse? Oder wollen sie etwas Böses? So, also. Wir beenden das jetzt hier. Ich hoffe, das Video hat euch gefallen. Lasst bei dem schüchternen Mann links dort, den ich gerade anleuchte, der hier. Dich meine ich, Simon. Lasst bei dem ein Like drauf. Der Kanal ist unten verlinkt, wie dem schönen Langhaar Jesus.